Guten Morgen miteinander. Das ist ein mega schnelles Video, es ist kein Vlog, nichts. Ich habe zwei Sachen wollen sagen. Das Erste ist, vielen Dank an die vielen neuen Abonnenten, die vom Lionel dazugekommen sind. Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Das ist heute aber kein Vlog, sondern es ist etwas passiert. Heute Morgen am 8 Uhr. Und zwar hat der FC Basel bekannt gegeben, dass sie den Luca Boller verpflichtet haben. Jetzt fragt sich der eine oder andere wahrscheinlich, wer ist der Luca Boller? Der Luca Boller ist ein professioneller FIFA-Spieler, also ein E-Sports-Spieler, der jetzt beim FC Basel unter Vertrag steht. Das ist insofern bemerkenswert, als dass wir uns immer weiter auf eine Zukunft zubewegen, wo E-Sports eine super grosse Rolle spielt. Wenn man sich den Markt in Asien anschaut, dann sind E-Sportler schon Stars. Bei uns ist das noch nicht so ganz angekommen. Der Luca Boller ist ein 22-jähriger Schweizer und er hat im Jahr 2014 schon mal den Schweizer Meistertitel im FIFA gewonnen. Er ist bis jetzt bei der deutschen E-Sports-Management-Agentur Bpart Gaming gewesen und wechselt aber jetzt per sofort zum FC Basel. Das ist alles super gelaufen und es ist mega professionell alles. Der Luca Boller hat bis jetzt über 50 Turniersiege errungen und hat eben bis jetzt als einziger den Schweizer Meistertitel im FIFA gewonnen. Und jetzt spielt er für uns, für den FC Basel. Am 15. Oktober versucht er übrigens dann seinen Schweizer Meistertitel zu verteidigen. Das findet am Schweizer Meisterschaftsturnier in Bern statt. Man muss aber auch dazu sagen, dass bereits Luzern, Servette, Lausanne oder auch St. Gallen schon E-Sports-Teams haben. Und der FC Basel will natürlich den Anschluss auch auf dem Level nicht verpassen. Der FC Basel an sich hat sich aber dazu entschieden, erstmal nur im Bereich FIFA Gaming auf dem Markt zu sein. Schade für uns, das Team Gritze wird parat sein für den FC Basel. Ich wünsche euch jetzt noch einen schönen Tag, viel Spaß noch. Ciao zusammen.